Schulreisen in der Schweiz sind ja richtig krass. Ich meine, wir sind ja damals einfach als Highlight in Europapark gefahren und das ist es in der dritten Sek. Ich rede mit Kollegen und mit dem Chat bei mir auf TikTok und die sagen alle, nein, wir sind in St. Moritz gewesen, wir sind in Davos go Skifahren. Wir haben eure Klasse nicht zu viel Geld, oder was ist los? Ich bin ganz ehrlich, ich bin schon glücklich gewesen, dass wir überhaupt haben können fortgehen in der dritten Sek oder allgemein in der Sekundarschule. Also nicht falsch verstehen, ich gönn's euch von Herzen, wirklich. So. Ja gut, vielleicht liegt's auch daran, dass wir vielleicht nicht gerade die netteste Klasse gewesen sind. Schreibt mal in die Kommentare, wo ihr angegangen sind bei so Schulreisen oder so. Gut, ich glaube, Europapark, da sind wir, glaube ich, alle gewesen mit der Sekundarschule oder irgendwie mit der Klasse oder so. Also Europapark mit der Klasse damals. Puh. Also ich sage euch, mehr Eskalation gibt's nicht. 40 Mal den Silver Star runterfahren, dann noch zweimal Blue Fire, noch Geld bekommen hast von den Eltern, paar zum Kiosk gelaufen, Süßigkeiten snacken, da ins Resti essen. Ja, schon an mit dem Car, wo dich dort zum Europapark bringt mit der ganzen Klasse. Es wird geschrauen, es wird gesungen, es wird tanzt, es wird sich nicht angeschnallt. Die Lehrer oder die Lehrerin hat noch irgendwie probiert, ins Mikrofon irgendetwas zu reden und alle so, Europapark, Europapark. Aber bei uns ist so Europapark das Highlight geblieben und andere Leute gehen auf Barcelona, Italien, Ibiza, keine Ahnung. Ist das eine Privatschule? Woher das Geld? Woher?